Hi und willkommen zu einer neuen Folge Work in Progress. Heute habe ich ehrlich gesagt nur lauter Kleinigkeiten, weil ich gerade hauptsächlich an Sachen für meine Promotion arbeite. Ich würde gern bei einer Konferenz einreichen, da ist jetzt bald die Deadline und ich warte gerade noch sehnsüchtig darauf, dass meine Berechnungen durchlaufen und wenn das alles fertig ist, dann quatsche ich da gerne mal drüber. Ansonsten klappern wir mal die kleine Liste ab, die ich vorbereitet habe für euch. Letztes Mal habe ich ein bisschen drüber erzählt, dass ich gerne meinen Patrons, also meinen Unterstützern auf Patreon, eine Kleinigkeit zukommen lassen würde. Und das ist jetzt auch alles verschickt. Ich habe von den meisten Leuten eine Adresse bekommen. Ich habe ein paar Sachen geplottet. Das habe ich ja letztes Mal schon gezeigt. Das ist jetzt fertig geworden. Jeder hat einen kleinen generativen Plot bekommen. Auf die Rückseite habe ich eine kleine Dankes-Message geschrieben und im Umschlag landen auch noch ein paar generative Sticker, die kennt ihr vielleicht schon, meine generativen Käfer aus dem Beetlespot-Projekt und Overflower ist ja ein ähnliches Format, also generative Blumenmuster. Genau, die als Sticker sind verschickt. Bei vielen in Deutschland ist es schon angekommen. Wenn ihr über See wohnt, dann dauert es vermutlich noch ungefähr eine Woche, dann müsste das auch bei euch landen. Ansonsten habe ich auch ein bisschen meinen Studis was Gutes getan. Jetzt ist ja gerade Klausurphase und deswegen habe ich vor einer Woche bei uns in den Unifluren kleine Scenes aufgehängt. Also Scene von Magazine, so kleine Faltbooklets. In meinem Fall kann man die aus einem A4-Papier falten. Die habe ich vor ungefähr 2 Jahren mal entworfen und die decken so ein bisschen, die Inhalte ab, die man so gängigerweise im Studiumseinstieg hat. Ein bisschen Datenstrukturen, Sortieralgorithmen, Bäumelisten, solche Sachen. Und auch noch ein paar, Vorbereitungs- und Lerntipps und etwas Ermutigung auf der Rückseite. Die waren ziemlich schnell weg. Ich hoffe, die Leute haben es auch brav ein bisschen untereinander kopiert. Wenn ihr euch das mal anschauen wollt, ich habe das noch verlinkt auf meiner Webseite. Den Link kann ich gerne auch unter das Video packen. Das Ganze ist CC BY, das dürft ihr also gerne beliebig verwenden, noch in eurer Uni aufhängen. Macht jetzt vielleicht nicht mehr so viel Sinn, die Klausurphase ist schon fast vorbei. Aber andererseits kommen auch bald noch Nachklausuren. Von daher, warum nicht? So, was habe ich mir noch aufgeschrieben? Ja, wie ihr vielleicht wisst, habe ich momentan eine kleine Museumsausstellung, die läuft seit knapp 4 Monaten jetzt und ist halt auch schon fast vorbei. Letzten Donnerstag habe ich die letzte Führung gehalten und ja, die letzte Woche ist jetzt angebrochen. Das ging wahnsinnig schnell vorbei. Danke an alle, die bisher gekommen sind. Ich habe wahnsinnig viele Leute getroffen, die ich sonst nur so aus dem Netz irgendwie von Twitter oder Mastodon kannte. Das war sehr schön, dass ihr alle mal in so einer Führung vorbeigeschaut habt. Und ja, jetzt ist die letzte Chance. Geht noch kurz hin. Wenn ihr gerade in Ulm seid, schaut mal gerne vorbei, bevor alles wieder abgebaut wird. Aber ich kann euch versprechen, die nächsten Sachen sind schon in Planung und wenn euch das sonst interessiert, kann ich auch mal hier so ein Video verlinken, wo ich ein bisschen über den Aufbau und die Planung und diesen Kunstpreis, der hing ja damit dran, ein bisschen darüber spreche. Ja, Preis und Geld und so ist bei mir auch gerade so eine Frage. Ich arbeite ja an der Uni in der Lehre hauptsächlich. Da habe ich einen Vertrag, der ging jetzt länger, über 4 Jahre fast. Ging der so lang? Ich glaube, der ging wirklich so lang. Und ich mache noch eine andere Lehre, das ist kein Vertrag, das geht praktisch auf Honorarbasis. Da mache ich so eine Maker-Veranstaltung, die wird auch ganz cool. Da kann ich auch hoffentlich so in einem halben Jahr mal ein bisschen die Projekte zeigen, die bei den Studis rausgekommen sind. Ich glaube, das wird ganz cool. Die haben jetzt 1,5 Jahr Zeit, sich etwas auszutoben und ihre eigenen Projekte umzusetzen. Bin ich sehr gespannt auf die Ergebnisse. Und Geld ist jetzt halt ein bisschen so eine Frage. Ich gucke mich gerade ein bisschen um, mal schauen, was zum Schluss rauskommt. Ich bin in ein paar Gesprächen, was ich vielleicht noch machen kann, weil, für die Promotion an sich, die ist ja praktisch mein Privatvergnügen, da gibt es erstmal so kein Geld. Wobei man sich da auch auf Sachen und Stipendien und so bewerben kann, so ist nicht. Aber was ich mir jetzt kürzlich überlegt habe, das ist jetzt kein Job, aber das würde ich trotzdem gerne mal probieren, das ist der Prototype Fund. Vielleicht kennt ihr den. Das ist, die haben eine sehr hübsche Webseite, wie ich finde, hier übrigens. Die unterstützen Open Source Softwareentwicklung eigentlich in erster Linie. Und es ist sehr sympathisch, weil die Bewerbung sehr unkompliziert ist. Wenn wir hier mal auf dieses Formular gehen, muss man gar nicht so viel angeben. Bisschen was über sich,
wie viele Leute da dran arbeiten wollen, eine kurze Beschreibung, man muss ein bisschen belegen, dass man halt selber recherchiert hat, ob es das schon gibt und sowas. Und naja, ich würde mich da gerne mit Generative Art Lernvideos darauf bewerben. Vielleicht kennt ihr mich sogar durch Lernvideos. Ich habe während meinem Studium, naja, für mich selber zum Lernen eigentlich angefangen, solche Videos aufzunehmen, das einfach in so ein Mikro zu quatschen und habe die dann auf YouTube hochgeladen. Die werden immer noch sehr viel geklickt. Und ich glaube, dass gerade so deutschsprachige Lernvideos immer gut sind. Da gibt es einfach relativ wenig. Und gerade wenn man mit Programmieren anfängt oder mit einem neuen Thema anfängt, ist es für viele Leute einfacher, nicht auch noch diese Sprachbarriere zu haben. Außerdem gibt es wahrscheinlich auch noch genug Menschen, die vielleicht so wenig Englischkenntnis haben, dass es gar nichts bringen würde, ein englisches Lernvideo anzugucken. Von daher finde ich auch deutsche Ressourcen, deutschsprachige Ressourcen schon auch immer irgendwie wichtig. Und naja, Generative Art ist ja jetzt gerade so mein Ding, Creative Coding. Ich könnte mir sehr gut vorstellen, dass man da eine sehr schöne Lernvideoreihe machen kann, die sich auch bezieht auf entweder Coding-Anfänger oder vielleicht sogar Leute, die noch gar kein Vorwissen haben und damit starten wollen. Ich glaube, das ist sehr angenehm und ich finde, also ich hatte immer das Gefühl, wenn man mit Programmieren anfängt und man schreibt so sein erstes Hello World, ist das zwar nett, dass da was auf der Konsole steht, aber wenn man das mal vergleicht zum Beispiel mit einem Arduino und man bringt da das erste Mal eine LED zum Blinken, ist das einfach viel cooler, ist der viel größere Impact. Und ich glaube, mit Creative Coding kann man einen sehr schönen Code-Einstieg haben, weil man halt gleich was sieht und gleich viel mehr manipulieren kann. Und das Problem, vor dem ich mich jetzt gerade stehe, ist, ich bin mir nicht so sicher, ob das beim Prototype Fund gut reinpasst. Wenn wir das jetzt hier gerade haben, es gibt diese 4 Kategorien und ich denke, Data Literacy würde passen, bin mir aber nicht ganz sicher. Aber naja, wie gesagt, der Aufwand, sich da zu bewerben, ist nicht so hoch. Von daher probiere ich das mal. Und dann würde ich im Sommer, da würde dann die Förderphase starten, würde ich das einfach mal, würde ich einfach mal so Videos produzieren. Ich denke wahrscheinlich sogar unabhängig davon, ob ich da jetzt genommen werde oder nicht. Ich hätte da auf jeden Fall Lust, das mal zu machen. Und im Sommer hat man ich habe meistens im Sommer einfach ein bisschen mehr Luft. Da ist kein Semester und keine Klausuren und nix. Da habe ich einfach ein bisschen mehr Zeit. Und ich denke, das könnte auf jeden Fall ganz gut werden. Ja, und dann sind wir bei dem Thema, was gerade so ein bisschen alle Jahre wieder passiert oder hoffentlich eher nicht, meine Webseite. Genau, wir sind jetzt hier gerade schon auf den Daily Drawings, wir können auch mal auf die Übersichtsseite zurückgehen. Naja, als ich die gebaut habe, wollte ich hauptsächlich von WordPress weg und ich wollte mehr Fokus auf meine Projekte haben. Das hat ganz gut funktioniert. Die Seite funktioniert, wie man hier sieht, auf 4K. Also ich meine, sie funktioniert schon, sieht einfach nur ein bisschen weird aus auf 4K. Und naja, Mobile ist auch nicht so der Renner tatsächlich. Entsprechend müsste ich was dran tun und ich habe festgestellt, ich würde gerne den Fokus noch mehr verändern. Ich hätte gerne ein klareres Bild. Trotzdem ein bisschen verspielte Elemente. Ich mag halt diese Optik von handgezeichneten Sachen sehr gern. Das macht Sachen aber auch sehr schnell unübersichtlich. Da hätte ich gerne eine bessere Balance dazwischen und ich hätte vor allem gerne mehr Fokus auf meinen generativen Sachen und würde das gerne mehr rausstellen, weil ich jetzt halt festgestellt habe, dass ich eben doch praktisch Freelancing-Arbeit mache ab und zu und da ist es halt schon gut, wenn die Webseite das auch entsprechend widerspiegelt. Und ich hatte das in dem Video dazu damals erzählt, ich habe Pico benutzt, das ist so ein kleines PHP-Framework, super minimalistisch, eigentlich sehr schön. Hat auch den Vorteil, dass ich jetzt schon alles, also jeden Eintrag, jeder Blog-Eintrag und Webseiteneintrag ist schon so ein Markdown-Dokument. Das macht es mir sehr viel leichter, das jetzt umzuziehen, weil ich vermutlich zu Hugo umziehen werde, so ein Static Site Generator. Der gefällt mir ganz gut, da habe ich schon mal ein bisschen mit rumgespielt. Und ja, also ich hoffe, dass das jetzt nicht zu so einem jährlichen Event ausartet, dass ich jedes Mal irgendwie glaube, jetzt muss ich meine Webseite neu machen. Aber ich glaube, als ich die damals gebaut habe, war ich in so einer Umbruchsphase von dem, was ich gerne über mich präsentieren würde. Und die manifestiert sich jetzt halt doch immer mehr in diese Generative-Richtung. Ja, von daher denke ich, das macht auf jeden Fall nochmal Sinn. Und naja, wie gesagt, ich bin jetzt gerade in diesem
in diesem Moment, wo ich einen passenden Stil suche zwischen klarer Linie und leichter Verspieltheit. Und da experimentiere ich jetzt gerade ein bisschen rum, weil ich in dem Zug auch gerne für die Work-in-Progress-Videos so ein Intro praktisch machen würde, was so einen Cold Opener vom Inhalt trennen soll. Das ist eigentlich jetzt gerade so, wie alle YouTube-Videos aussehen, aber ich mag das eigentlich ganz gerne, weil ich das ein sehr offensichtlich auch ein sehr gut funktionierender Einstieg ist für YouTube-Videos, wo man so aus dem Nichts oft reinspringt. Und das ist so ein Cold Opener, das wirft einen so ein bisschen ins kalte Wasser, aber ist halt oft witzig oder man schneidet da halt irgendwas vorne dran. Und dann gibt es eine kleine Intro-Animation oder so eine Übergangsanimation zum Inhalt. Und die ist nur ganz kurz, weil ja YouTube, das schnelllebige Internet, kann man das ja nicht so lang machen. Naja, auf jeden Fall versuche ich da jetzt gerade mal ein bisschen was zu animieren und auch an Musik zu kommen. Aus der Chaos-Bubble kenne ich den Arne Bense, der macht ganz tolle Musik und mit dem habe ich mich schon ein bisschen unterhalten. Von dem bekomme ich einen Jingle und einen Musiktrack, den ich mir selber praktisch generativ dann zusammenstecken kann, um halt auch mal das Ende praktisch noch zu unterlegen oder Zeitraffer und so. Ich glaube, das wird ziemlich gut. Und naja, ich habe jetzt ein bisschen experimentiert hier mit Paper.js, mit so einer Gravitationssimulation praktisch. Das heißt, wir haben hier so Sterne, die werden alle von so einem Zentrum angezogen und verlieren dabei Farbe oder Gewicht oder so und zeichnen dann so einen Strich in das Objekt rein. Und ich habe jetzt hier einfach mal zum Testen einfach so ein Rechteck genommen. Wenn ich das jetzt neu starte, verändert das auch immer so ein bisschen zufällig die Form. Naja, ich finde das schon mal ganz cool, aber es ist noch nicht so richtig das, wo ich gerne zum Schluss landen würde. Das Ding ist, ich habe ja für Work in Progress dieses Logo mal gemacht, was auch auf den Thumbnails immer zu sehen ist. Und das zu ändern wäre jetzt eher blöd, denke ich, weil, naja, es hat jetzt hoffentlich schon so ein bisschen so einen Wiedererkennungswert genommen. Das heißt, ich möchte damit irgendwie spielen. Ich hätte das mal vektorisiert und dann geguckt, ob ich das irgendwie sinnvoll verzerren, verändern kann in irgendeiner Art und Weise und dachte halt erst, ich könnte das benutzen, um das irgendwie, naja, auszufüllen, zu bemalen praktisch. Das könnte schon gehen. So richtig glücklich bin ich damit noch nicht. Ich habe auch noch ein bisschen experimentiert. Man kann zum Beispiel hier mit Opacity, also mit Transparenz arbeiten. Das heißt, dass nicht nur die Sterne den Strich ziehen, sondern der Strich halt auch immer leichter wird, je kleiner so ein Sternennupsi wird. Das finde ich, sieht auch ziemlich gut aus. Ist allerdings auch nicht so unbedingt die Variante, wie man eigentlich mit Paper.js umgehen sollte. Paper.js, was ich da benutze, ist ja so ein Framework zum Vektorgrafiken erstellen. Das heißt, ich zeichne da jetzt gerade gefühlt 3000 Kreise, um dieses Bild zu erzeugen. Das ist halt eher so Quatsch. Eigentlich müsste man da halt wirklich so einen Gradienten ziehen und so. Das ist jetzt irgendwie nicht so der Weg, den man für Paper.js gehen würde. Aber zum Testen war das jetzt auf jeden Fall mal ganz witzig. Genau, ich kann euch das mal vielleicht noch hier genauer zeigen, dass ich da echt so Kreise mal. Wir können mal diesen Zeichenabstand erhöhen, dann sieht man das vielleicht ein bisschen besser. Genau, jetzt sieht man so ganz gut, dass sich hier die Kreise bilden. Vielleicht machen wir noch die Opacity wieder weg. Wo haben wir die? Einmal hier, einmal da oben. Genau, jetzt können wir es nochmal laufen lassen. Da sieht man die ganz schön, dass das halt eigentlich alles so Kreise sind. Genau, und wenn es beschleunigt, dann wird der Abstand größer, deswegen berechne ich da halt eigentlich immer noch so Zwischenkreise, dass das eine smoothe Linie gibt zum Schluss. Ja, wie gesagt, sieht schon ganz nett aus, ist nicht so unbedingt der Stil, bei dem ich zum Schluss landen würde. Was ich noch gefunden habe, was mir auch ganz gut gefällt, ist das Beispiel hier von Paper. Weil ich hatte mir gedacht, das wäre auch eigentlich voll witzig, wenn man so Farbkleckse hat, die reinfliegen ins Bild und dann halt die Form, also dieses Work-in-Progress-Logo, den Rand dieser Form treffen und das dann entweder wie so Wasserfarbe, das sich so ausbreitet, füllt. Funktioniert mit Vektorgrafiken immer nicht so toll, da müsste man auch sehr viel mit Transparenz arbeiten. Oder mit, eigentlich heißt es halt eher so Fluid-Simulation, eher auf so der Pixelbasis, mal gucken. Das fände ich auf jeden Fall ziemlich gut. Oder auch so dieses, ein Tropfen fällt ins Wasser. Das hat das hier nämlich auch so ein bisschen. Das sieht aus wie World of Goo. Aber wenn ich jetzt hier diesen Kreis so wegziehe und das hängt noch so hinten dran, das könnte ich mir voll gut vorstellen, wenn dieser Tropfen auch wieder rausspringt aus der Form, vielleicht woanders wieder reinspringt, sozusagen. Versteht man, was ich meine? Dann wäre das ganz cool. Das muss ich mir mal genauer angucken, wie die das berechnen. Man kann hier oben auch direkt den Code angucken. Das ist ganz cool. Das muss ich mal noch
in Ruhe anschauen. Ich glaube, das könnte auch ein nettes Ding sein. Ja, also ich schwanke halt irgendwie gerade so zwischen so Wasser, Wobble, Fluid, Ausbreit, Sachen. Vielleicht kann man sich da auch nochmal. Es gibt entweder Reaction Diffusion, das funktioniert halt eigentlich auch auf einem Pixel Grid, ist auch ein schöner Algorithmus. Oder Differential Growth heißt das, glaube ich. Ist halt auch praktisch, man lässt eine Linie wachsen und fügt immer neue Punkte in diese Linienkette ein und dadurch ergeben sich wie so Korallenformen. Das ist auch ziemlich cool. Das könnte ich vielleicht auch mal ausprobieren, ob man nicht in so eine Richtung geht. Ja, mal schauen. Genau, auf jeden Fall, das ist gerade mein aktueller Stand. Entsprechend nächstes Mal dann hoffentlich mehr über meine spannende Forschung und wahrscheinlich dann auch schon mit einem fancy animierten Intro. Ich freue mich schon, wenn ihr gerade Klausuren schreibt, drücke ich euch Daumen, das wird sicher alles top und wir sehen uns beim nächsten Mal. Macht's gut. Ciao, ciao.